Hallo miteinander und herzlich willkommen zum Greenway Gaming Let's Play Together Minecraft. Ich bin der Greenway X5 da, zusammen mit dem Krigi oder FCB Boy 13 da. Ja. Hallo. Krigi? Genau, hallo, ich bin der Krigi. Schon wieder. Ja, letzte Parts. Und es schneit nicht mehr. Ach, ja. Aber es ist das schön verschneit und so, es sieht noch geil aus. Und dort hinten ist es noch mehr verschneit. Das haben wir noch zeigen. Aber ja, egal. Wenn wir jetzt weitermachen am Weg. Und da jetzt wieder Eis geben. Ja, lassen wir es auch mal. Ich würde schon sagen, Hugo. Ja. Sorry, das hätte es müssen sein. Nein, das ist gut. Ich bin ja der Hugo. Jetzt hat's grad. Aber für dich müssten wir vielleicht auch noch so einen Namen haben, Facebook. Für dich müssten wir vielleicht auch noch so einen Namen haben. Hallo? Ja, hallo, was? Also auf Krieg finde ich gut. Ah, ja, aber weißt du, so ein blöder Name so. Also Tommy haben wir schon gebraucht und Heinz ist eigentlich auch so halb. Aha. Haben wir nicht gesagt, Ludi? Haben wir nicht gesagt Ludi? Ah, Gigu. Gigu haben wir doch gesagt. Komm, Ludi. Wolltest du nicht der Gigu sein? Meint ist ja der Gigu. Oder Gigu. Ja genau, Gigu. Ich bin der Gigu. Ja genau, der Gigu. Okay, der Gigu haben wir schon. Wir haben schon den Gigu, dann bist du der Gigu. Ist gut. So wie ich Ricky halt mit G. Ludi. Nein, Gigu, Gigu und Ludi. Ja, was jetzt? Nein, machen wir... Ja, machen wir Ludi. Ludi? Einfach so... Ludi? Ja, Ludi. Ich bin der Ludi. Ja, genau. Okay, Ludi freut mich, ich bin der Hugo. Ja, der Gigu. Oder Gugi. Hi Ludi, hi Hugo, ich bin der Ludi, freut mich auch. Ludi, so ein Scheiß, Mann. Ach nein. Ach, du wieder heute in den Schneefeld da. Sorry. Ja, wir sind vorhin noch ein bisschen im Schnee gelaufen und so und es hat noch geil ausgesehen. So, eben jetzt machen wir den Gang hier so breit, ist gut. Ja, jetzt machen wir. Machen wir es, glaube ziemlich überall drei breit, oder? Hugo. Ja, Ludi. Wie jetzt Ludi, oder? Ja. Ja, scheiß drauf. Kannst du auch Gigu, wenn du willst. Aber das ist ein bisschen ähnlich wie Gigu und dann finde ich das vielleicht jetzt... Oh gut, das ist mir gleich. Ah nein, sorry. Dann sagen wir Ludi. Ja, Ludi ist scheiße. Ach, schon ein bisschen komische Namen. Ich hätte eigentlich nur das im Hintergrund. Keine Ahnung. Ja. Auf jeden Fall machen wir da überall jetzt noch Cleanstone. Cleanstone hin. Also Cleanstone, da heißt ja jetzt Stein. He? Ja eben. Ich bin ja gerade um Kobbel raus. Dingsle. Gut. Genau, wie heißt der Kobbel? Pflasterstein. Wow! Heißt Creeper! Wo? Au! Creeper! Ich sehe, das ist schon gut. Achtung! Nein, ich mach das. Ich. Geile Eisen. Eisen. Oh, also, es hat vielleicht wieder mal auf den Timer gehen oder so, weißt du? Eben, das ist gut. So von wegen. Ja, gut. So von wegen. Wie lange haben wir jetzt schon? 4 Minuten. Nicht lang. Noch nicht lang. Ja. Das ist doch gleich, wenn wir länger haben. Nein, da kann ich. Ah, ist eben gut. Kann ich den Part nicht mehr laden. Wow, ja. Dann ist es so wie früher. Aha. Ganz am Anfang habe ich mit dem Bobby einfach so, ja, durch aufgenommen. Nein, Krigi, was machst du? Die Gigu, nein, die Ludi. Das kann man ja nicht mehr. Oh. Ludi. Geh weg! Ja, da ist noch Eisen, da ist Eisen, da ist Eisen. Weißt du was? Du... Ein Rückblick. Hugo! Ja. Langt. Lang. Ach hey. Das gibt's doch nicht. Hey. Nein, wir sind schon scheiße, ey. Weißt du, was ich mache? Ich kann ja etwas anderes machen. Da hat sie überall dort. Mach das weg. Einfach alles weg. Nein. Ich frage mich, wie wir es mit der Fackel Gern. machen. Gut machst du da. Mit was? Ja, sehr gut machst du da. Aber was gibt es? Oder ist da vorher schon dort? Ist da. Scheiße, das ist der See. Das ist das Meer. Meer, See, was sagt Wenn ich zum Creeper runtergekommen wäre, wäre noch geil gewesen. Scheiße, Mann. Krass. Es kommt, es ist da Wasser oder so. Ich mach's nicht. Oh, verdammt. Verdammt. Ich kann es nicht auf, das ist lustig. Ui. Ey, was ist das? Wo ist da? Das ist irgendeine Höhle wahrscheinlich. Machen wir es einfach zu wieder. Das ist von uns. Nein, es ist. Es ist. Dort hat es einen Kürbis. Dort hat es einen Was, Kürbis. dort hat's einen Kürbis. Das ist unser Ding. Ich geh mal rauf. Das ist oben an unserem Hä? Haus. Wir sind unten an uns. Ah, Wir sind unten geil! an unserem Ah, das ist ja mega Sag nah. ich, was ich gesagt habe, was ich gesagt. Das ist ja extrem nah. Krass. Ja, sag ich ja. Ja, okay, ist ja eigentlich logisch da, es ist ja nur die Leiter runter. Aber ja, machen wir es wieder zu. Nein. Aber Pflasterstein, der passt überhaupt nicht zu Cobblestone. Das müssen wir nicht in Dummheit. Scheissdreck. Nein. Ja, schon klar, die sind. Ja, mach noch eine Schuhe. Das war ein anderes Loch gewesen. Kopf. Jetzt hau ich dich hau. Ja, PvP ist nicht, ist das. Du Spack. Dann Oh. Kann ich jetzt tot hauen? kannst du nicht. Ah, ich wollte jetzt. Schon. Und hättest eh keine Chance gegen mich. Ich habe gerade den Torch runtergehauen. Nein, passiert nichts. So, jetzt, Ja, da meinst du nur. Nein, kannst du es. Ja, jetzt machen wir mal Ding Fackel hin. Irgendwie, Genau. wie? Wenn wir immer zwei Abstand oder drei, oder? Hast du noch Fackeln? Ja, habe ich. Jetzt geht es ja gerade nicht auf, hä? Ah doch, es, Zwei ja, ist es geht gut. auf. Was haben wir vorne? Ja, vorne müssen wir es eben auch Boden machen. Ja, warte, zwei, eins, Aber zwei, da ist besser, aha, wenn wir es an die Wand machen, weißt du? Zwei, eins, zwei. Nein, mach es so anders, sonst geht es nicht auf. Nein, das geht nicht. Ja, es geht nicht auf, egal. Ja, sorry! Hä? Ja, danke. Jetzt noch dort. Noch dort. Sicher, dass wir das so wollen. Ich gehe mal ein bisschen runter und du da noch ein bisschen weitermachen. Da haben wir eben. Ja genau, Ist dort drei machen wir auch breit. dort noch weiter, das ist noch easy. Ja, so sieht's aber noch geil aus. Ich muss einfach nur der blöde Crafting Table da muss noch weg. Und ich kann es vielleicht zuerst noch verwenden, weil ich muss mir noch Pickaxe machen. Ludi. Hey Dave, ich reg mich immer noch auf über das, wo ich. Ja, hier, schau dich! Schau dich da. Da hätte ich nichts erzählt. Gut. Ah. Sag nichts. Nein, jetzt Was ist kann, das? Das habe ich ist keinen Wie Platz mehr heisst im jetzt? Inventar. Sand? Nein. Sand. Kies heisst. Was hat das mit Sand zu tun? Das sieht ja verdammt geil aus jetzt, der Gang. Ja, aber wir. Wie steht Sand? Und wie findest du mein Texture Pack? Ah nein, doch. Das ist schon geil. Ja, ich weiß, darum, ja. Aber vielleicht lade ich mir mal ein Sand. Was, willst du es anders runterladen? Anders? Nein, sag ich. Das Nein, ich finde es mega gut. Und ohne irgendein Texture. Nein, ich meine, ich muss nachher mal ausprobieren. Ja, aber das ist eh das Beste. Ich gebe mir eigentlich nicht so viel Minecraft. Ja, aber das ist eigentlich das beste nein, Texture Pack, was es gibt. Mit dem Norm Ja, stimmt. Ja. Was? Das Normale? Nein, da von mir logischerweise ist natürlich das beste Texture Pack. Es geht, also ich finde das ein bisschen viel. Ja. Ja. Ist gerade nicht mehr mitzuspielen. Ja, eben, ja. Nein, hey, look, ich setze nicht mehr. Ah, ja, nein. Es ist verdammt komisch. Machen wir es mal drei breit und nachher würde ich sagen, machen wir es mit. Je nachdem, wenn es geht, machen wir es mit Slabs und sonst machen wir es einfach mit normalen Stegeli. Ja, genau, ja. Ja, voll. Ja. Keine Ahnung, wie hoch wir damit machen. Ja. Ja, voll. Jetzt ist besser. Soll ich da mal anfangen? Glas hin? Nein, Glas. Ah doch, ja, noch Glas. Glas! Brauchst du noch Glas? Glas! Ja, ich habe noch recht viel Glas. Ja. Weißt du, wir haben doch wollen Glas hin, ja, weißt Ah, Glas. Weißt du, Ah, jetzt weiß ich wieder, was Glas ist. Ja, Jetzt voll, kommt es mir voll, wieder voll. Sinn, genau, Glas. Ja, ich Ja. verwechsel nämlich so mit Gras oder so, aber jetzt weiß ich, was du meinst. Ja, ich habe recht viel Glas dabei. Ja, gut, freu, Also, aber ich weiß nicht, ob wir jetzt da. freu. Ja, aber wir müssen zuerst noch den Boden machen, gell? Aber ja, ich gebe dir mal einen Stack oder so. Lies es auf. Wow. Jetzt hätte ich mich fast runtergedrängt. Was ist noch? Ich hab 364. Was? Nein! Jetzt hätte ich so bei einem Hörli wäre ich aber. Pass auf, Mann. Hä, was machst du da? Nein, du machst Ich hab falsch. Glas nur noch mit Hey, Schrift warte, nein. Ach, du hast alle Gläser falsch platziert. Ach, Gigu, Ludi. Schau, du musst jetzt wieder raus machen. Schon klar, oder? Aber was habe ich jetzt? Aber was ist nicht. Schau doch ab, weiter oben. Nein, da können wir dann noch machen. Weißt du, da können wir nachher dann da so hinsetzen. Das ist aber nicht. Da. Decke muss aber. Ah, das ist Decke. Jetzt check ich's, ja klar. Aber die Decke kommt dann nicht so weit vorne, gell? Es ist, eben ist jetzt voll Ja, falsch. nein, jetzt geht es ist, glaube ich, Ich jetzt weiss. einigermaßen. Ja, darum habe ich es eigentlich aber gut, Ja, komm, lass mal. es war gar nicht so falsch gewesen. Hi. Ich geh einfach immer fast runter, wenn du dich bewegst, Warum? aber. Okay, mach nichts. Wir könnten nachher dann Offscreen ein bisschen weitermachen. Offscreen! Ich habe gesagt, ich laufe nur noch mit. Ich glaube, ich laufe nur mit Shift um, Mann. Ja, da geht's nicht viel besser. Das ist natürlich geil, eine Ecke da. Was sagt der Timer? Timer sagt gar nichts. Eigentlich, also. Man könnte ihn vielleicht, wenn man ihn ein bisschen besser will programmieren könnte, man machen, dass er immer so die Zeit sagt, eben noch praktisch. Ja. Aber also, Was der, den meint- ich habe, sagt nichts. Er meint, wir haben noch 2 Minuten. Nicht ganz. Okay. Was habe ich jetzt machen? Genau, Slaps. Gut. Wow. Du, unsere Monsterfalle bringt nicht so viel, wir haben nichts mehr bekommen. Nein, sag ich. Du weißt gar nicht, was die bringt. Das siehst du noch. Just for fun, I think. Nein, No, natürlich not nicht. used for fun. Nein. Ich könnte mal ein englisches Let's Play machen. Oder so ein türkisches, weißt du? So. Nein, sag ich. Ich kann, wenn du nicht dort. Ja, Oder irgend so gell? etwas, was man selber nicht kennt. Hey, bei unserer Englischlehrerin müssen wir jetzt immer Englisch Ja, reden. wir auch. Bei unserer Englischlehrerin müssen wir jetzt immer Englisch reden, das ist mir Wir haben Kuchen den drin. gleichen. Schon, haha, hat sie erzählt. Ja. Aber wir haben da keinen Namen drin. Ja. Nein, wir doch nicht. Scheiße, ich hab clean stone mehr. Weil ich glaube, Was du down hast. Nicht, ich bring dir, warte. Komm, ich bring's dir. Nein, sorry, hab ich gesagt. Warte, ich bring dir ein paar. Ich habe noch ganz viel. Okay, mach das. Nein, jetzt kommen wir da nicht durch. Komm mal wieder rauf. Aber es ist noch geil. Schau da. Geil. Brauchst du Jetzt kann man da drüber kommen. Brauchst Clean Clean Stone. Stone brauche ich. Ja, gib mir 18, 18. 18. Schau, da hat hat das Clean Stone. Versuch's Hast du bekommen? Ja, ich Hast du bekommen? Hast du bekommen? Ich has. Gut. Und, oh, das ist falsch. Das ist, die sind falsch. Dann würde ich mal sagen, ciao zusammen, bis zum nächsten Part. Ja, viel Spaß beim Zocken und beim unsere Let's Plays schauen. Kriegi, Bis zum nächsten. Bis zum nächsten Part. Ja, danke. Ja. Ja, in dem Fall bis zum nächsten Part, wo ich dann auch nicht dabei bin. Ciao zusammen. Ja.